Vor 2000 Jahren lag die Durchschnittstemperatur etwa um 2 Grad höher als heute. Das Leben oder Sterben eines Gladiators hatte für die Römer wenig Bedeutung und war so selbstverständlich wie der Wechsel der Jahreszeiten. Vor 2000 Jahren lag die Durchschnittstemperatur etwa um 2 Grad höher als heute. Dennoch konnten die Winter mitunter streng sein und das Überleben in freier Wildbahn war hart. Vor 2000 Jahren lag die Durchschnittstemperatur etwa um 2 Grad höher als heute. Vor 2000 Jahren lag die Durchschnittstemperatur etwa um 2 Grad höher als heute. Vor 2000 Jahren lag die Durchschnittstemperatur etwa um 2 Grad höher als heute.